Ich hoffe, das war nicht so schlimm für Sie. Da kommt bei mir das Blut im Ballon, wie bei Ihnen beim Pferd, das ist natürlich auch beim Pferd. Ich wünsche Ihnen viel Freude, schauen Sie sich das Auto genau an. Sie dürfen auch einsteigen bei uns, Sie dürfen auch nicht wegfahren damit. Und guten Appetit beim Buffet, 15 bis 20 Minuten geht es weiter. So, meine Damen und Herren, nach Ostwolf,